Für die Fußballexperten ist eines ganz klar. Es gibt hier vor diesem Finalspiel keinen Favoriten. Beide Mannschaften sind als etwa gleich stark zu bewerten. Siehst du vielleicht irgendwo einen kleinen Vorteil? Ja, schwer zu sagen, Tom. Ich könnte mir vorstellen, dass heute die jeweiligen Spielmacher, also die kreativen Köpfe, das Ganze hier entscheiden. Vielleicht mal dieser entscheidende Pass in den freien Raum, dieser Geniestreich. Man muss es mal abwarten. In jedem Fall eine richtig spannende Partie, die vor uns liegt. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das sind sie ab, Junge! Er befördert den Ball per Kopf aus dem Strafraum. Und jetzt hat er die Räume. Ja, so viel Platz kann man ihm auch nicht lassen. Und jetzt müsste die Flanke kommen. Der Elfmeter, sagt der Unparteiische, so weit so gut. Aber gibt es jetzt auch noch Gelb dafür? Natürlich wollte er den Ball treffen, aber er hat den Gegner erwischt. Und deswegen korrekte Entscheidung, Gelb. Ah, das war natürlich dumm. Noch so eine Aktion und er sieht rot. Und die Spannung ist jetzt fast unerträglich. Kann er einen Elfmeter wie aus dem Lehrbuch? Flach und perfekt ins Eck. Knapp 12 Minuten hat es bis zum ersten Tor gedauert. Und jetzt sind wir mal gespannt, wann das nächste fällt. Wenn Sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Schönes Zuspiel zum freien Mann. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, Schiedsrichter zeigt in Richtung Fahne. Es gibt Eckball. Und so sieht eine sichere Faustabwehr eines Torhüters aus. So, den Ball haben sie schon mal. Jetzt müssen sie nur noch Kapital aus der Situation schlagen. Und was für eine klasse Tat. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. So, schönes Zuspiel, vielleicht die Chance jetzt. Und so kann man in den Zweikampf gehen. Hart, aber fair. Ah, klasse Aktion. Ja, da hat er gut aufgepasst. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Gut gemacht und das Ganze per Kopf. Ja, da steht er völlig frei.
Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, hoffentlich hat sich der Spieler hier nicht allzu schwer verletzt. Eine gelbe Karte gibt es natürlich in jedem Fall. Das war ein ganz böses Foul. Der hätte man nach meiner Meinung sogar rot zeigen können. Ja, gut gehalten, aber den Ball muss er auch unter Kontrolle bringen. Ja, und das sieht gut aus, wie die Abwehrspieler da hinten die Räume eng machen. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Und wie genau flankt er? Hat nur noch den... Und der passt genau in den Knick. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Also wenn das so weitergeht, dann entwickelt sich das zu einem sehr einseitigen Spiel. Und irgendwie bringt der Verteidiger dann noch einen Fuß an. Ja, das gibt Freistoß. Der Spieler ist sogar noch verletzt. Keine gelbe Karte. Ja, da krümmt er sich am Boden, wälzt sich, ist ja klar, der hat den voll getroffen. Und was macht der Schiedsrichter? Nichts. Unglaublich. Und der Keeper brilliert hier heute mit seinem Stellungsspiel. Ja, da war noch ein Verteidiger dran, deswegen Eckball. Ja, schöner Ball und der geht bis weit ins Mittelfeld. Jetzt komm, den muss er doch eigentlich verwandeln. Und bei der Gelegenheit muss er jetzt hier das Tor erzielen. Die erste Halbzeit ist vorbei, 2:0 der Spielstand. Ja, die Hälfte ist rum, sie haben gut gespielt, hatten viele Chancen, haben einige Tore geschossen. Also das spiegelt doch das Halbzeitergebnis ganz deutlich wider. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. Und die zweite Halbzeit läuft. Und jetzt muss er schießen. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, da ist das Reaktionsvermögen des Abwehrspielers gefordert und der klärt den Ball. So haben sie das im Training geübt. Ja, für die Abwehr konnte es Probleme geben, wenn er jetzt flankt. Eigentlich war der schon drin, aber irgendwie war der Torhüter noch dran. Ja, die Situation richtig eingeschätzt und zunächst mal die Gefahr bereinigt. Und die Wiederholung macht klar, das war eine richtige Entscheidung. Abwehrleistung den Ball in die eigenen Reihen zurückerobert. Klare Sache, logisch, Freistoß. Und mit dem Kopf bereinigt er die Situation. So, und damit sind sie wieder im Ballbesitz. So, das könnte jetzt für Gefahr sorgen, wenn sie jetzt schnell umschalten von Abwehr auf Angriff. Oh, per Kopf, warum nicht? Das war ein richtiger Zuckerpass. Oh, das war kein guter Pass. Da ist er gleich dazwischen. Was für ein Tor!
Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Und jetzt fragen Sie sich hier im Stadion, klappt das noch? Klappt das noch mit dem Ausgleich? Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, da rettet der Pfosten. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Ja, das war eine klasse Faustabwehr des Torwarts nach dieser Ecke. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man es macht. Ja, das könnte... Ja, und der ist noch im Spiel. Tor! Ja, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Ja, und das ist, um es mal vorsichtig zu formulieren, eine ziemlich bescheidene Leistung des Keepers. Er ist ganz klar der Schwachpunkt im Team. Und da zeigt er Übersicht und spielt den Ball lang und genau. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Klare Sache für den Schiedsrichter, er zeigt gelb. Ja, Tom, das ist natürlich jetzt schon die zweite gelbe Karte für dieses Team. Also allmählich müssen Sie wirklich aufpassen, nicht, dass das so weitergeht. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau für die richtige Anspielstation. Und jetzt ist die Frage, können Sie Kapital schlagen aus dieser zahlenmäßigen Überlegenheit? So, die Spieler wärmen sich am Rand des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Ja bitte, warum soll man es nicht mal mit Köpfchen versuchen? Für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Boah, die Spieler gehen hier ganz schön hart zur Sache. Auch diese Karte völlig in Ordnung. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Und den schlägt er jetzt weit nach vorne. Ja, und die Mannschaft jetzt wieder im Ballbesitz. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Achtung, genau in den Lauf. Ja, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Hey, werden noch 2 Minuten nachgespielt. Schwach, viel zu harmlos, kein Problem. So, das Spiel ist aus, der Schiedsrichter pfeift die Partie ab und sie haben gewonnen. Und das ist natürlich das, worauf die Fans gewartet haben. Und der Jubel kennt überhaupt keine Grenzen mehr.
So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.